single day. In der Nähe der ägyptischen Stadt Kairo befinden sich über 4500 Jahre alte Pyramiden. Die weltberühmten Pyramiden von Gizeh gehören unbestritten zu den 7 Weltwundern und halten einige Überraschungen bereit. Sie verbergen nicht nur unglaubliche Mysterien, sondern halten auch einige Fakten bereit, von denen die meisten Menschen noch nie gehört haben. Alles über die ägyptischen Pyramiden gibt's in diesem Video. Am Anfang der ägyptischen Dynastie zwischen 2500 und 2400 Jahren vor Christus wurden die Pyramiden unter dem Befehl 3 Pharaonen geschaffen. Diese Pharaonen waren Pharao Cheops, Pharao Chephren und Pharao Mykerinos. Nach ihnen wurden auch die Pyramiden benannt. Bis heute kann man die imposanten Bauwerke aus grauer Vorzeit 8 Kilometer entfernt der Stadt Gizeh bewundern. Die Pyramiden wurden auf einer Kalksteinplatte von rund 2 Millionen Quadratmetern Größe errichtet. Entgegen der weit verbreiteten Annahme vieler, dass die Pyramiden von Sklaven errichtet wurden, arbeiteten die beteiligten 10.000 Untertanen in Schichten unter guten Verhältnissen, erhielten eine Bezahlung und sahen Ergebenheit zum Pharao als Arbeitsmotiv. Wer mitgearbeitet hatte, durfte sogar in der Nähe der Pyramide bestattet werden, wurde jedoch natürlich nicht so wie der Pharao einbalsamiert. Die Pyramiden bestehen aus gigantischen Steinblöcken, welche mit Hilfe von Rampen und Seilen transportiert wurden. Bis eines Tages ein Feuer große Teile einer nahegelegenen Stadt zerstörte, bedeckte zudem eine Schicht aus glatten Kalksteinplatten die Pyramiden. Davon sehen wir heute nur noch an der Spitze der Chephren-Pyramide etwas. Die Cheops-Pyramide zum Beispiel war bis zu der Zerstörung ihrer Spitze unglaubliche 146 Meter hoch und 230 Meter breit. Es wurden ca. 2,5 Millionen Steinquader verbaut, die Kalksteinplatten nicht mitgezählt, welche je rund 2,5 Tonnen wogen. Die Pyramiden waren als Grabstätten für die jeweiligen Pharaonen gedacht. Durch ein kompliziertes System aus labyrinthartigen Gängen und Fallen kann man ins Herzstück der Pyramiden, die zentralen Grabkammern, gelangen. Hier befinden sich die Särge der Pharaonen sowie allerlei Essen und kostbare Schmuckstücke oder auch andere Schätze, von denen vermutet wurde, dass der Pharao sie im Jenseits gebrauchen könnte. Kurz zur groben Erklärung der damaligen Mythologie: Die Ägypter gingen davon aus, dass ein jeder Mensch nach seinem Tode vor eine Art Gericht gestellt wird, wo dann sein Herz auf eine Waage gelegt würde. In die übrige Waagschale würde eine Feder gelegt. Wäre das Herz genauso schwer wie die Feder oder gar leichter, dürfte der Ägypter in eine ägyptische Version des Paradieses eintreten. Wäre das Herz jedoch schwerer als die Feder, so würde er eine ägyptische Form der Hölle betreten müssen bzw. von einer Art Höllenhund gefressen werden. Dies hatte den Nutzen, dass überprüft wurde, ob der Mensch gut und fair zu seinem Umfeld gelebt hatte. Generell ranken sich um die Pyramiden von Gizeh und die alten Ägypter viele Sagen und Mythen. Einige mysteriöse Theorien werde ich nun unter die Lupe nehmen. Besonders großer Wirbel entstand, nachdem 2002 eine Mauer um die Pyramiden gezogen wurde. Theorien wie zum Beispiel, dass die Ausrichtung der Gänge innerhalb der Pyramiden 9/11 vorhersagen, wurden erneut aufgegriffen. Auch auf YouTube geistern die Pyramiden herum. In einem Video, das ich leider nicht gefunden habe, benutzt ein User einen modifizierten ferngesteuerten Wagen mit Kamera, um in das Innere der Pyramiden vorzudringen. In der Pyramide erwartet ein Wesen mit leuchtenden Augen das Fahrzeug und die Verbindung bricht ab. Wurde dieses Video absichtlich von YouTube gelöscht oder finde ich es nur einfach nicht? In diesem Video hier geht es darum, dass derselbe Eingang zu einer Kammer im Inneren der Pyramide einmal im Jahr 1993 und einmal im Jahr 2006 gefilmt wurde und sich das Aussehen dieser Steinplatte hier plötzlich veränderte. Hat die Regierung ihre Finger im Spiel? Fand eine geheime Expedition statt oder war es doch etwas ganz anderes? Auch Erich von Däniken mischt munter in der Geschichte der Pyramiden mit. An allererster Stelle stehen da natürlich Außerirdische. Das ist eine ebenfalls sehr verbreitete und berühmte Theorie. Die Aliens haben die Pyramiden gebaut, da die Ägypter zu so etwas damals nicht imstande gewesen wären, beziehungsweise die Außerirdischen haben die Pyramiden von den Ägyptern bauen lassen. Ob als Landebahn wie die Nazca-Linien in Peru, als Schlafstelle zum Ausruhen bei langen Flügen oder gar als Demonstration ihrer Vormachtstellung im Universum.
Man muss wohl oder übel abwägen, was wahrscheinlicher ist. Haben die Aliens diese Pyramiden gebaut oder waren es doch die Ägypter vor unglaublichen 4500 Jahren, welche innerhalb von 100 Jahren ohne technische Hilfe mehr zustande bekamen als der Bauleiter des Flughafen BERs, wobei das jetzt wohl auch nicht das Schwerste ist. Schreibt mir eure Meinung dazu sehr gerne in die Kommentare. Ich habe euch einige Artikel in der Videobeschreibung verlinkt, damit ihr euch wie immer weiter informieren könnt. Lasst gerne eine Bewertung und ein Abo, sofern du meinen Content interessant findest, da. Über Feedback und Videovorschläge würde ich mich wie immer freuen. Wir sehen uns wie immer nächste Woche. Stay crazy!